Die Sirene hört, dann fühlt Sam sich nicht gestört. Wenn dir plötzlich was passiert, kommt er sofort garantiert. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Und die Bendis Feuerwehr ohne Sam verloren wär. Aber auch die ganze Crew rettet, löscht und packt fest zu. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Ich bin stolz drauf und ich bedanke mich, dass ihr mich zum Präsident von unserem ersten Bürgerüberwachungskomitee gewählt habt. Das ist komisch. Wir haben doch gar nie einen Chef gewählt. Vielleicht war es dann, wo wir den Alien gejagt haben. Oder die Helme haben uns die Köpfe zu fest zusammengedrückt und wir haben es vergessen. Ich verspreche, dass unser schöner Ort der sicherste Ort wird, wie du bringt. Wir wollen alle Sorge geben und miteinander schauen, dass er frei ist von Kriminalität. Wenn du mich fragst, ist es höchste Zeit. Bei mir kommen ja jeden Tag Zeltli weg. Gerade letzte Woche sind mir meine Zuckerschnür spurlos verschwunden. Meine gesamte Feuerwehrmannschaft hat die Unterstützung für die Bürgerüberwachung zugesehen. Die sind jetzt alle aufgerufen, es ihnen gleich zu tun. Kommt, wir machen unser eigenes Überwachungsteam. Wir helfen den Leuten, die in Not sind. Oh ja, es ist genauso wie unsere Feuerwehr. Wir erzählen es dem Onkel Sammy, kommt. Also, Wir machen Onkel unser Sammy. eigenes Überwachungsteam. Gute Idee. Allerdings, ich hab's gewusst, dass meine Räte die Jungen wird begeistern. Dann haben sie nichts dagegen, wenn wir unser Hauptquartier im Gartenhäuschen von der Feuerwehr haben. Na, der haut. Kein Wort? Operation Sicherheit! Reinkommen. Wow, für was ist das? So haben wir die beste Überwachungsmöglichkeit. Gerade wie der Onkel Sammy. Da sieht man ja bis zum oberst alles. Oh, schau, der Erwin tanzt. Frau Lasagne macht Wäsche. Lass mich wieder. Ich sehe den Rolli. Wow, sehr interessant. Was siehst du? Da ist ein verdächtiges Objekt vor dem Laden von der Frau Weber. Bist du sicher? Für mich ist das nichts Verdächtiges. Zeig noch mal, ich habe ein Gespür für so Sachen. Oh nein, der stiehlt Früchte. Wir holen besser die Polizei. Nicht nötig. Wir sind das Junioren-Überwachungsteam und wir dürfen das selber. Verfolgen wir ihn, bevor er abhaut. Ich brauche einen Freiwilligen für die Übung. Jemand muss auf das Dach hochklettern und dergleichen tun, es sei in Not. Schon unterwegs, Chef. Ich bin auf dem Dach, bevor Sie sagen können: Herr Wop, Boppalu, Boppaloppam, Boom! Sehr gut für Wilma Fischer. Und dass sie sich gut sichert. Nur für den Fall. Sammy, ich will, dass Sie Ihre Zeit von 2 Minuten 10 Sekunden unterbieten. Parat? Los! Hey, stopp! Ich bin noch nicht parat. Er nimmt den ganzen Korb einfach mit. Wir dürfen den nicht in die Cola mit all dem. Ich hole meinen Papi. Und wir haben gesehen, wie er Früchte stiehlt. Dem legen wir das Handwerk schnell. Aber Papi, das ist der Bella ihr Tischtuch. Das darfst du nicht nehmen. Ich lehn's noch schnell aus. Hilfe! Schnell, Kinder, heben den! Ums Himmels Willen, was ist auch das für ein Krach? Keine Aufregung, Grösli, es ist alles unter Kontrolle. Wir haben den Verbrecher gefangen. Er stiehlt deine Früchte. Nein! Oh, die Straße. Was soll denn das? Er hat doch keine Früchte gestohlen. Ich habe sie ausgelesen, um sie dann im Laden nicht zu zahlen. Tut dir etwas weh? Es ist mir doch schon besser gegangen. Komm rein und ich leg dir ein bisschen Eis auf deine böse Bühle. Du musst da schon ein bisschen sicherer sein, bevor du jemanden verdächtigst, Mandy. Ich hab gemeint, die Leute finden es gut, wenn wir probieren zu helfen. Hilfe! Hilfe! Sammy, ich stürz ab. Also, weißt du, so gespielt. Fahr den Lift aus, Petra. Oh, Petra, da stimmt etwas nicht mit dem Lift. Der Hebel ist so weit unten, wie es nur geht. Potz, Feuer und Flamme. Ich glaube, er ist verklemmt. Übung abbrechen. Übung abbrechen. Feuerwehrmann Fischer, Sie kommen jetzt runter, indem ihr euch selber abseilt. Schon unterwegs. Ich glaube, der Neptun muss in die Garage, dass er wieder mal geflickt wird. Ausgezeichnete, selber gemachte Sauce. Ah, Mamma mia, ist das so zu? Oh, Ich glaube, es gibt keinen Räuber. oh, Oh, schnell, es ist ein Unfall passiert. Bella ist ganz voll Blut. Oh. Na, besser die Ambulanz. Nein, ist nicht nötig. Meine Mami ist ja Krankenschwester, oder? Ich weiss doch, was man machen muss. Ja? Oh, ja. Legen Sie ab. Was macht ihr da? Legen Sie jetzt an, Bella. Wir müssen Blutung stillen. Verbandstoff. Verbandstoff, nehmen Sie das durch. Aber, Jetzt hören Sie auf zu schwätzen, Bella. Schonen Sie sich. Mamma mia. Ah, ich glaube, wir haben es im Griff. Gut gemacht, Team. Ja. Oh, das ist kein Blut. Das ist Tomatensauce. Oh, ups. Gewisse Leute sind so undankbar. Das ist ja die Leiter von meinem Papi. Nimmt mich Wunder, was die da macht. Hat sie, denke ich, vergessen. Die kannst du nicht da stehen lassen. Ist viel zu gefährlich. Ah. Noch ein bisschen runter. Geht's? Au. Oh. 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 Hey, Herr Strasser, halt! Es hat keinen Sinn. Der gehört dich nicht. Hey, wo ist meine Leiter hin? Oh, Papi, was machst du da oben? Ich hatte Bella ihres Dach geflickt. Musst du überall deine Nase reinstecken? Nicht eigentlich. Wir holen am besten den Sammy. Ist nicht nötig. Komme schon alleine runter. Papi, nein! Schnell, ja, schnell! Der Schmied mich ist in Not. Er hängt auf dem Dach. Aber im Jupiter sein Lift ist doch kaputt. Das ist jetzt gleich. Los, rücken wir raus. Heb noch ein bisschen durch, Papi. Es kommt alles gut. Gott sei Dank, da kommt der Onkel Sammy. Oh. Da, hallo. Da! Hierher! Hallo! Noch kein Kummer, Michi. Wir haben dich gerade unten. Aber Sammy, was machen wir denn? Der Lift ist doch kaputt. Fahren aus und dann schauen wir, wie weit das langt. Ja. Ich komme nicht bis zu einem Mann. Oh. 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 Potz, Feuer und Flamme. Der Lift geht wieder. So, da bin ich. Jetzt. Puh. Ist gut, Michi? Ich habe mich auch schon besser gefühlt. Excuse, Papi, wir haben ja nur helfen. Ich habe gemeint, du hättest die Leiter vergessen, weisst? Ja, wir haben noch mal Glück gehabt. Dank dem Feuerwehrmann Sammy. Ja, ich wäre nichts gewesen ohne Petra und Erwin. Denk dran, Mandy, es gibt gewisse Sachen, die man gescheiter den Fachleuten überlässt. Du hast recht, ich mache das von jetzt an. Oh. Hat da jemand eine Leiter für mich? Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Sucht ihr im Ort nach dem tapfersten Mann.